Jo Leute, was geht ab zu einem neuen Video mit mir und dem kleinen Ford Fiesta? Und zwar nämlich folgende Sache werden wir heute machen. Ich muss mein Auto mal wieder ein bisschen warten, beziehungsweise ich habe folgendes Problem, dass meine Kupplung auf jeden Fall quietscht. Und das müssen wir heute machen. Ich meine, ihr könnt es auch nochmal zu Hause nachmachen, wenn ihr selber einen Fiesta habt oder sowas und ihr habt genau das gleiche Problem. Schadet auf jeden Fall, das nicht zu machen. Auf jeden Fall, ich muss es mal wieder machen, weil es hört sich so an, als hätte ich hier Meerschwein drin. Ich meine, ich werde das auch gleich nochmal zeigen. Genau, also generell halt dahinter die Schaltkulisse, die scheint auf jeden Fall nicht mehr richtig gefettet zu sein. Da werde ich auf jeden Fall, also das Schaltgestänge generell, da werde ich auf jeden Fall nochmal ein bisschen nacharbeiten müssen. Okay, gut. So, um ein folgendes optimales Ergebnis zu erzielen, müssen wir auf jeden Fall erstmal die ganze Verkleidung abbasteln, abklipsen. Am besten würde ich euch auf jeden Fall zu empfehlen, so eine Plastewerkzeug, so zum Aufhebeln. Ich benutze jetzt einfach einen normalen Schraubenzieher. Da das sowieso alles noch verkleidet wird bei mir, ist es jetzt nicht so schlimm, wenn ich Kratzer reinmache. Also wenn ihr sowas zu Hause mal nachmachen solltet und ihr habt jetzt nicht dieses spezielle Werkzeug, es ist wirklich nicht teuer, es kostet normalerweise 10 Euro, 10, 20 Euro, also es ist wirklich jetzt nicht die Welt. Macht es auf jeden Fall so, dass ihr nochmal Isoband oder sowas drum macht. Ich habe jetzt natürlich keins, weil ich jetzt nicht super vorbereitet bin wie immer. Ich mache das ja irgendwie meistens immer sehr spontan. Achtet nur drauf, wenn ihr das jetzt selber zu Hause machen solltet. Ja. So ein Plaste ist natürlich ein bisschen Käse, ein bisschen Schmand. Ja, also ich sag mal so, wenn das Auto neu ist und frisch ist, dann funktioniert das natürlich normalerweise immer selber ganz gut, weil das Plaster halt noch relativ elastisch ist. Aber wenn da die Sonne irgendwie schon ein paar Jahre reingeballert hat oder sowas, dann ist das Plaster ein bisschen spröder und bricht halt sehr schnell. Ja, wie gesagt, ich werde das Ganze jetzt einmal abhebeln. In der Regel, ja, es kommt schon. Also es ist wirklich nicht der Hit, einfach nur leicht ranziehen. Vielleicht nicht zu viel Kraft, hier ganz vorne aufpassen, das ist genau nämlich der Pinüppel, der mir schon mal abgebrochen ist. Da muss man jetzt ein bisschen vorsichtig sein, da habe ich jetzt zum Beispiel den Schraubenzieher. Beim letzten Mal habe ich das nämlich, wo ich das einmal gemacht habe, nicht gemacht. Also, die Verkleidung ist jetzt offen. Es ist jetzt zumindest so weit gemacht, dass, also wie gesagt, es ist kein Hexenwerk. Man muss halt nur ein bisschen aufpassen, dass es halt nicht so schnell bricht. Ich habe es auch wieder mal geschafft, glaube ich. Ich lege jetzt einfach mal einen Gang nach vorne ein und versuche einmal die ganze Grütze da rein zu sprühen. Einmal gezielt, am besten mache ich das mal mit einer Taschenlampe, dann sieht man es vielleicht noch besser. So, und dann schaltet man erstmal ein paar Gänge nach hinten, nach vorne, sonst wie und so weiter und so fort. So Leute, ich bin jetzt erstmal soweit fertig. Ich habe jetzt erstmal alles irgendwie ein bisschen vollgesprüht. Auf jeden Fall, ich kann es euch nochmal zeigen. Ich habe hier einmal in die Bereiche einmal reingefettet. Dort einmal, unten bei der Kugel ganz wichtig natürlich. Also einmal Gang nach vorne, Gang nach hinten und so weiter und so fort. Ne? Also ich glaube, da muss ich nicht so, dass ihr natürlich besser rankommt. Einmal ein bisschen hin und her rütteln, damit ihr das halt einmal vernünftig einfettet. Und einmal hier an dem Rand hier. Hier ist ungefähr so eine Spange, sage ich mal so, aus Metall. Da habe ich auch nochmal, da entsteht auch Reibung, da habe ich das auch nochmal eingefettet. Bitte nicht da hinten, das landet euch irgendwo anders, aber nicht da, wo es eigentlich hingehört. Ich meine, ich kann es nochmal demonstrieren. Es quietscht nicht mehr, also es ist jetzt auf jeden Fall besser geworden. Ihr das jetzt fertig machen könnt, einfach und wieder ein bisschen einpassen, so dass ihr das halt vernünftig habt. Anpassen, festdrücken, festmachen. Und dann habt ihr es eigentlich fertig. Ist ein bisschen kürzeres Video, ich wollte es aber ein bisschen als Erklärung machen, weil ich das eigentlich so als wichtiges Thema, es dauert nicht lange. Wenn ihr das nicht machen solltet, dann habt ihr das Problem, dass irgendwann mal das Material halt schneller verschleißt und ihr könnt dann einmal den ganzen Scheiß austauschen, weil das nämlich halt nicht mehr so passt, wie es sollte. Das war's jetzt mit meinem Video. Lasst auf jeden Fall ein Abo da und ein Like. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich glaube, das nächste Mal sind die Spiegel mit dran vom Motorrad und beziehungsweise mal endlich die Elektronik da hinten dran im Auto. Das war's mit meinem Video. Haut rein. Bis demnächst, euer Loopy Rider. Macht's gut.